RGB, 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 überall RGB, so haben wir es alle gerne. RGB-Tastatur, RGB-Maus, RGB-Grafikkarte, RGB-Mainboard, RGB-Wasserkühlung, RGB-RAM. Das ist alles möglich und bekannt, aber RGB hinterm Monitor, ohne einen teuren Monitor zu kaufen, das gab es bisher nämlich nicht so in der Art. Zum Glück hat NZXT Hue 2 Ambient rausgebracht. Es sieht einfach nur fantastisch aus und natürlich bekommen wir auch mehr FPS beim Zocken. Deswegen habe ich ja auch überall RGB. Ob das Hue 2 Ambient gelungen ist, sehen wir in diesem Video. Viel Spaß! Fangen wir mit dem Inhalt an. Wir haben verschiedene Steckeraufsätze für verschiedene Länder. Natürlich haben wir ein Netzteil, die LED-Streifen, USB-Kabel, Putztücher und natürlich den NZXT Hue 2 Ambient Hub. Die Montage ist recht simpel. Die LED-Streifen an den Monitorrändern kleben und dann mit einem Kabel an den Hub verbinden. Es gibt nur eine Sache, die ihr beachten müsst. Die Verbindungsstücke sind mit einem Pfeil gekennzeichnet. Der Pfeil muss immer an 5 Volt angeschlossen sein, damit das Ganze funktioniert. Aber selbst das hat NZXT wirklich easy gelöst. Daher ist die Installation der Hardware wirklich ein Kinderspiel. Ihr braucht circa 20 Minuten, um alles zu verkleben und ordentlich hinter dem Monitor anzubringen. Die LED-Streifen scheinen fest zu sitzen. Allerdings bin ich gespannt, wie lange das wirklich hält. Aber anscheinend mehr als eine Woche, das ist schon mal ein Pluspunkt. Das Wichtigste ist aber, wie gut funktioniert das Ganze in Spielen. Wir wollen ja ein immersives Gefühl haben beim Zocken. Das soll ja auch perfekt leuchten, damit wir mehr Spaß haben können. Natürlich nicht nur FPS, sondern auch die Beleuchtung muss natürlich hier top sein. Allerdings kam da die Ernüchterung, denn nach einer Weile stellte ich fest, dass ich Kopfschmerzen bekomme. Und ich dachte mir so, wieso kriegst du Kopfschmerzen? Du kannst doch sonst immer zocken und liegst am Wetter oder sowas. Nee, das war nicht das Problem. Und zwar war das Problem, beim Game Mode von NZXT Hue 2 Ambient ist das nämlich so, also ich habe das mit CSGO getestet, dass die LEDs nicht synchron zu dem Spiel leuchten und das verursacht bei mir Kopfschmerzen. Dann dachte ich mir, okay, probier's doch mal in anderen Spielen. Ja, da musste ich feststellen, es gibt nämlich gar kein anderes Profil sozusagen. Es gibt nur CSGO, das ist ein bisschen schade. Da war ich echt enttäuscht. Und dann habe ich den Ambient-Modus entdeckt. Der Ambient-Modus ist sozusagen dafür da, dass der Bildschirm erweitert wird und dann leuchtet das im Hintergrund dezent. Das war sehr, sehr cool und das funktioniert bei jedem Spiel. Und das gefällt mir wirklich sehr gut, weil das wirklich ein dezentes Licht ist, stört nicht, leuchtet aber trotzdem genial irgendwie. Das macht wirklich richtig gute Laune. Allerdings muss man natürlich hier wissen, lohnt sich das für 90 Euro? Das ist ja schon recht viel Geld, aber ich bin wirklich komplett zufrieden. Wer auf RGB steht, sollte sich das kaufen. Und Leute, ihr kennt das Spielchen. Wie immer, lasst einen Daumen da, lasst schöne Grüße da, schreibt unten in die Kommentare, was euch so interessiert, beziehungsweise ob ihr RGBs mögt oder nicht. Ja, und wir sehen uns demnächst. Tschüsschen.